Unsere Erde spricht Ihr habt mir großen Schmerz bereitet, habt mich verletzt und ausgebeutet. Seit ewig hab ich euch gegeben, was alles ihr gebraucht zum Leben. Ich gab euch Wasser, Nahrung, Licht, lange hielt ich das Gleichgewicht. Hab Urbarm mich gemacht, gepflegt, was ich euch bot, betreut und gehegt. Doch in den letzten hundert Jahren ist Satan wohl in euch gefahren. Was in mir schlummert, wird geraubt, weil ihr es zu besitzen glaubt. Ihr bohrt nach Öl an tausend Stellen, verschmutzt die Meere, Flüsse und die Quellen. Umkreist mich sinnlos Tag und Nacht, seid stolz, wie weit ihr es gebracht, habt furchtbar mich um Krieg versehrt. Einfach kostbaren Lebensraum zerstört, habt Pflanzen, Tiere ausgerottet. Wer mahnt, der wird von euch verspottet. Kennt Habgier, Geiz und Hochmut nur und respektiert nicht die Natur. Drum werde ich jetzt Zeichen setzen und euch, so wie ihr mich, verletzen. Ich werde keine Ruhe geben an alle meinen Teilen weben. Schicke euch Tsunamiwellen hin, die eure Strände überziehen. Vulkane werden Asche speien und verdunkelt wird die Sonne sein. Ich bringe Wirbelstürme, Regen, bald werden Berge sich bewegen. Was himmlisch hoch ihr habt errichtet, mit einem Schlag wird es vernichtet. Und Blitze, wie ihr sie nicht kennt, das fagen ich vom Firmament. Ich kann es noch viel härter treiben, darum lasst den Wahnsinn endlich bleiben. Hört ihr Menschen, was die Erde spricht? Denn ihr braucht sie, sie braucht euch nicht.